Guten Tag, mein Name ist Kulze von der Berufsfeuerwehr Potsdam. Christian, wir sind hier in Potsdam-West in der Geschwister-Scholl-Straße und wir hatten das Einsatzstichwort Gebäude groß und wir hatten einen Brand im zweiten Obergeschoss. Unsachgemäße Benutzung eines Kamins. Hier ca. 25 Einsatzkräfte eingesetzt. Nein, glücklicherweise hatten wir keine Personenschäden zu verzeichnen. Die Straße wird jetzt vielleicht noch eine halbe Stunde gesperrt sein. Relativ oft meistens durch unsachgemäße Benutzung von Geräten oder brandtechnischen Einrichtungen. Die Wohnung ist jetzt erstmal nicht bewohnbar, die muss jetzt renoviert werden. Glücklicherweise können die Mieter sich in einen alternativen Wohnbereich zurückziehen. Da war nicht gebrannt, es brannte eine Lagerstätte für Brennstoffe neben dem Kamin. Was die allgemeinen Hinweise der Feuerwehr sind zu beachten: Rauchwarnmelder, Löschmittel vorhalten und sachgemäße Anwendung von brandschutztechnischen Einrichtungen. Es sind Kamine, es sind Ethanolkamine, gastechnische Entschuldigung. Regelmäßig den Schornsteinfeger rufen, sachdienliche Prüfungen durchführen lassen, damit auch die Einsatzgeräte betriebssicher benutzt werden können.